Achtung, Achtung, hier spricht die Polizei. Wer hat die Sonne versteckt? Er wird gewarnt, rück sie raus. Es ist meine letzte Warnung. Jawohl, sonst speise ich und knurre und werde ganz gerüterisch. Haha, das hat gehelft, das hat gehelft. Ich habe einen Worn, da habe ich mich rausgestellt und angeknurrt und angemacht. Da ist die Polizei. Nein, ich mag jetzt die Sonne wieder haben. Ja, und guck, guck, ich stehe in die Sonne. Der Botte ist zwar ein bisschen nass, aber ich stehe in die Sonne. Ja, es wird zwar dahinter wieder dunkel, aber das macht mir jetzt gar nichts. Ich mache das nachher wieder, wenn die Wolken wieder kommen, so dunkel, und dann knurre ich wieder und sage wieder, hier spricht die Polizei. Jawohl, und ich bin der Polizeioberwachtmeister Mock, nehme ich die weiße Socke. Ja, obwohl weiße Socke, das stimmt schon nicht mehr. Da muss ich dann sagen, wenn es so batzig ist, mit die dreckige Socke. Ja, oder ich muss Gummistiefel anziehen, wie meine Frau Lienchen. Sie zieht dann Gummistiefel an. Ja, die sind eigentlich so pastellgrün. Aha, ja, und wenn sie dann mit mir redurkommt, sind sie batschnass und dreckelisch. Ganz dreckelisch sind sie dann. Also, Freunde, ich wünsche mir, dass die Sonne jetzt noch ein bisschen länger draus bleibt und ihr jetzt auch ein bisschen Sonne abgekriegt habt und unsere Laune wieder besser ist. Jawohl, Freunde, ich wünsche euch einen sonnigen, schönen Tag. Tschüss, euer Muckli, Miggi, weiße Socke.